Hallo, schönen guten Abend. Wir haben es Freitag und es ist Wochenende, also kurz davor. Alleine das ist schon ein Grund zu feiern und gute Laune zu haben, aber ich habe noch einen viel besseren Grund und zwar ist das der Morgen mit Linda und vor allen Dingen die Nacht davor. Also ich bin froh, so ein Mädel gefunden zu haben. Jetzt geht es aber zurück in die WG und euch viel Spaß dabei. Schönes Wochenende, macht es gut, euer Joe.